Das ist meine GMMK Pro von Glorious. Doch diese Tastatur wird nicht so geliefert, wie ihr sie hier seht, sondern wurde komplett individuell zusammengestellt. Ihr wählt zum Beispiel die Farbe des Gehäuses, sucht euch unter zig verschiedenen mechanischen Schaltern die passenden aus, entscheidet euch für die gewünschten Keycaps und setzt Akzente, die euch gefallen. Beim Thema Custom Keyboards geht es allerdings nicht nur um verschiedene Bauteile, sondern auch um individuelle Modifikationen, die den Sound, die Haptik und die komplette Tipperfahrung spür- und hörbar ändern. Dabei sind zum Beispiel Klebestreifen unter den Stabilisatoren, die spezielle Schmierung der Schalter oder die Wahl der Gehäusedämmung bzw. der Schalterplatte nur die Standard-Mods. Die Idee, Tastaturen bis ins letzte Detail zu individualisieren und zu modifizieren, ist allerdings nicht ganz neu. Es gibt zum Beispiel Discord-Server, die sich als Community zu Sammelbestellungen und so weiter verabreden, da die Beschaffung der ganzen Bauteile relativ schwierig ist. Vor allem, wenn man dann noch eine Tastatur mit deutschem Layout bauen will. Glorious hat sich als Gaming-Hardware-Hersteller zur Aufgabe gemacht, alle benötigten Teile aus einer Hand anzubieten und dennoch offen für Teile und Modifikationen von Dritten zu sein. Sogar die Firmware ist Open Source und so kann man neben der Glorious hauseigenen auch Third-Party-Software zum Steuern der Lichteffekte und so weiter verwenden. In Kooperation mit Glorious möchte ich euch heute zeigen, wie ich meine GMMK Pro gebaut und modifiziert habe. Und zwar als jemand, der vorher mit diesem Thema keine Berührungspunkte hatte und mittlerweile der Custom Keyboard Sucht verfallen ist. Am Anfang eines Builds steht das sogenannte Barebone. Ich werde hier heute übrigens noch sehr viele englische Begriffe nutzen, wundert euch also nicht, warum zum Beispiel aus Schmieren Luben wird und Stem nicht Stängel genannt wird. Diese Begriffe haben sich in der Szene so etabliert und deswegen verwende ich sie auch. Das GMMK Pro Barebone gibt es in weiß bzw. schwarz und es umfasst neben dem Gehäuse auch das PCB samt RGB-Beleuchtung, Stabilisatoren und auch ein multifunktionales Einstellrad. Außerdem ist ein textilumflochtenes USB-C-Kabel dabei und ein wenig Werkzeug zum Entfernen von Keycaps und Schaltern. Mit 1,7 Kilogramm ist das Gehäuse ein echter Klotz aus CNC gefrästem Aluminium und vergleichbare Fertigtastaturen von Keychron oder Royal Kludge bewegen sich hier so im 600 Gramm Bereich, nur damit ihr mal einen Wert in Relation habt. Ihr seht das hier selbst auf den Bildern. Alles ist penibel verarbeitet und an entsprechenden Stellen mit Dichtung und Dämpfern versehen, sodass bei der fertigen Tastatur nichts klappert oder nachgibt, wo nichts nachgeben soll. Das Nachgeben bzw. den Flex könnt ihr übrigens selbst bestimmen, doch dazu gleich noch mehr. Außerdem ist das Gehäuse mit mehreren Schichten Dämmmaterial ausgestattet, um den Sound beim Tippen hochwertig zu gestalten. Auch hier kann natürlich modifiziert werden. Wer den Sound zum Beispiel etwas offener bzw. weniger gedämpft haben möchte, kann statt dem Schaumstoff, der werkseitig verbaut ist, im unteren Gehäuse auch einfach ein paar Schichten Klebeband verwenden und so den Sound hörbar verändern. Beim verbauten PCB werden South-Facing LEDs verwendet, um die Kompatibilität zu unterschiedlichsten Schaltern und Keycaps von ganz vielen verschiedenen Herstellern zu gewährleisten. North-Facing LEDs machen da nämlich manchmal Probleme mit der Passform der Keycaps. Beim Barebone ist alles fertig verkabelt und auch die Verbindung zwischen PCB und Databoard samt USB-C-Anschluss ist natürlich entsprechend verlegt und gedämmt. Auch die Glorious Stabilisatoren sind bereits montiert und fertig geloopt. Allein bei den Stabilisatoren gibt es zig Modifikationen, die man hinterher machen kann. Mein hier angebrachtes Klebeband ist eine Kleinigkeit von vielen Möglichkeiten. Neben dem Gehäuse braucht man logischerweise auch mechanische Schalter. Wenn man nicht weiß, welche man nehmen soll, kann man mit dem Sample Pack von Glorious die gängigsten Schalter von Keil und Gateron ausprobieren. Jeder Schalter hat seine ganz eigene Charakteristik, was Sound, Feedback und taktile Wahrnehmung angeht. Ich selber nutze seit Jahren rote lineare Schalter und habe deswegen auch das Paket mit eben diesen Schaltern genommen. Im Paket sind 120 Stück, wir brauchen mit dem GMMK Pro allerdings nur 82. Die Montage der Schalter ist easy. Sie werden einfach nur eingeklickt und können mit dem mitgelieferten Switch-Puller wieder entfernt werden. Wenn man möchte, kann man von Glorious auch eine hochwertigere Variante des Werkzeugs kaufen und kann die Schalter damit ein wenig besser greifen. Die Keycaps bestimmt zum großen Teil die Optik der Tastatur.
Doch auch das doppellagige PBT-Kunststoff ist haptisch eine komplett andere Nummer als bei billigen ABS-Kappen, die man von Standard-Tastaturen kennt. Ich konnte mir das ehrlich gesagt selber gar nicht vorstellen, aber wenn man so eine Kappe einfach mal in die Hand nimmt und mit dem Daumen oder dem Finger drüber streicht, ist das tatsächlich ein komplett anderer Schnack als bei den Standard-ABS-Kappen. Müsst ihr unbedingt mal ausprobieren. Ja, Glorious bietet hier unterschiedliche Keycaps für das deutsche Tastaturenlayout an. Ganz wichtig, denn hier sucht man teilweise vergebens. Daher ist hier die Auswahl für das deutsche Layout schon recht groß. Ich habe hier noch zusätzlich orangene Keycaps für ein paar Akzente dazu genommen, damit das Ganze auch zu meinem Farbthema passt. Und die sind nicht von Glorious, sondern von Ducky. Man kann, wie gesagt, im Grunde nahezu alle Keycaps nehmen, die es auf dem Markt so gibt. Für die GMMK Pro von Daniel vom Kanal Kreativecke habe ich zum Beispiel mit dem 3D-Drucker eine Kappe mit seinem Logo gedruckt. Ihr seht das hier im Hintergrund. Daniels Tastatur sieht zum Beispiel komplett anders aus als meine, obwohl es im Grunde, ich sage einfach mal, dasselbe Modell ist. Ein weiteres interessantes Teil ist die Switchplate aus Polycarbonat, welche man optional dazu kaufen kann. Die beim Barebone werkseitig verbaute Platte ist aus Aluminium. Die Kunststoffplatte sorgt primär für mehr Flexibilität beim Tippen und verändert natürlich auch den Sound. Es gibt diese Platte auch aus Messing, diese ist dann nochmal härter und verändert den Sound und den Flex in die ganz andere Richtung. Das heißt, der Sound wird ein wenig höher und man hat eine sehr steife Switchplate, die dann entsprechendes taktiles Feedback gibt. Die Polycarbonatplatte hat allerdings auch den Vorteil, dass sie transparent ist und somit die RGB-Beleuchtung bestens unterstützt. Die Modder-Community ist riesig und die GMMK Pro sehr beliebt. Und deswegen gibt es da zum Beispiel auf Thingiverse schon ein 3D-Modell dieser Switchplate und so könnte ich mir zum Beispiel aus PETG, am besten in Orange, das wird dann farblich passen, einfach mit dem 3D-Drucker selbst so eine Platte drucken. Das wird, wie gesagt, sowohl die Optik als auch den Sound natürlich nochmal ändern. Ihr seht schon, das Thema ist sehr vielseitig. Es gibt da gerade im 3D-Druck ganz viele Modifikationen, also in alle Richtungen kann man hier basteln. Als nächstes gibt es diese sehr schicken gewickelten Kabel zu kaufen. Ich wollte so eins schon länger haben und habe mir die Teile dafür auch schon einzeln besorgt und war außerdem im Baumarkt und habe mir so einen Holzstab geholt, um das Kabel dann selber passend zu wickeln. Wie ihr seht, habe ich leider die Zeit nicht gefunden, mir das Ganze zu bauen. Glorious bietet ein solches Kabel in verschiedenen Farben an und es sieht einfach verdammt sexy auf dem Schreibtisch aus. Man kann natürlich auch einfach das mitgelieferte Kabel verwenden. Nachdem ich die Switchplate gegen die Polycarbonatplatte getauscht hatte, habe ich das Gehäuse wieder zusammengeschraubt. Hier sei noch erwähnt, dass es sich um ein Gasket-Mounted Chassis handelt. Das mittlere Teil besteht aus PCB und Switchplate und wird dabei nicht verschraubt, sondern wie ein Sandwich vom unteren und oberen Gehäuse gehalten. Das bietet einen flexibleren Aufbau und stärkt nochmal die Rolle der Switchplate. Ach ja, auch hier kann man individualisieren und zwar bietet Glorious das obere Gehäuse wohl auch noch in verschiedenen Farben an. Das habe ich erst hinterher gesehen, aber bei mir passt das mit dem Bild jetzt hier schwarz schon sehr gut. Doch jetzt kümmern wir uns erstmal um die Schalter. Diese werden wie gesagt einfach nur reingeklickt und das geht, wie ihr hier sehen könnt, ziemlich fix. Auch das erste Einschalten mit der transparenten Platte sah schon mal sehr schick aus. Die Keycaps werden ebenfalls nur aufgesteckt und sind bereits fertig angeordnet in ihrer Verpackung. Auch das hat nur wenige Minuten gedauert. Mehr oder weniger unmodifiziert habe ich dann auch die ersten Sätze mit der Tastatur geschrieben. Man kann es in einem Video wahrscheinlich gar nicht so gut rüberbringen, aber das Schreiben mit der Tastatur ist nochmal was ganz anderes als mit meiner alten Keychron. Alleine die Dämmung, das Gehäuse an sich und die Stabilisatoren haben hier einiges an Soundqualität gebracht und auch die Haptik bzw. ja, wie sich das Ganze anfühlt, ist nochmal ein ganz anderer Schnack.
Und das ist ungefähr der Zeitpunkt, an dem man sich so denkt, okay, aber da geht bestimmt noch mehr und möchte sich auf jeden Fall tiefer in den Kaninchenbau wagen. Ein Anfang wäre das Luben bzw. Schmieren der Schalter. Auch hier bietet Glorious wieder die komplette Palette an. Der Switch Opener ermöglicht das einfache Öffnen der verschiedenen Schalter, wobei die Kailh-Schalter sich deutlich einfacher öffnen lassen als die Gateron-Schalter, denn diese mit so 2 einzelnen Clips versehen und das ist teilweise recht fummelig. So ein Schalter besteht übrigens aus Top- und Bottom-Housing, dem Stem und der Spring. Okay, es tut mir leid, wie wäre es mit oberen und unterem Gehäuse, einer Feder und dem Stem. Kommt, den Stem müsst ihr mir lassen, ich werde das Ding hier nicht das ganze Video über Stängel nennen. Und um diese Teile zu luben, bzw. schmieren, oh Gott, ich merke gerade, ich bin ein wenig alt und kann mich schwer an diese trendigen Begriffe gewöhnen. Naja, um diese Teile dann letztendlich zu schmieren, braucht man einen Pinsel und natürlich Schmiermittel. Beides gibt es natürlich praktischerweise von Glorious. Genauso wie die Loop Station, um all diese Teile beim Luben sicher unterzubringen. Man kann natürlich auch einfach unterschiedliche Schüsseln oder so nehmen, aber so eine Station hat natürlich was und ist natürlich sehr praktisch. Der Vorgang selbst ist zwar ein wenig zeitfressend und fummelig, aber sehr einfach. Etwas Schmiermittel auf den Pinsel und dann die Gleitfläche des unteren Gehäuses schmieren. Also überall, wo der Stängel lang muss. Dann wird der Stängel selbst geschmiert. Okay, ich ziehe das jetzt durch. Dazu habe ich mir übrigens einen Halter im 3D-Drucker gedruckt und ihr könnt das natürlich auch mit einer Pinzette, euren Fingern oder so speziellen Greifhaken machen. Auch hier wieder überall luben, wo Reibung passiert. Dünn auftragen reicht, hier muss besonders darauf geachtet werden, bei jedem Schalter die gleiche Menge Schmiermittel zu verwenden, weil das sonst halt unterschiedlich klingt. Die Feder kann man entweder ebenfalls einzeln bepinseln oder noch einfacher, man verwendet das sogenannte Backluben. Hier wird ein wenig Feinmechanik-Schmiermittel in einen Plastikbeutel gegeben und ausreichend verteilt. Dann kommen die Federn in den Beutel und man verschließt das Ganze mit ein wenig Luft. Nun ausreichend schütteln, damit die Federn ausreichend mit dem Schmierstoff in Verbindung kommen und das war's. Spart auf jeden Fall eine Menge Zeit, wenn man hier 82 Federn schmieren muss, ist man mit dieser Back-Loop-Variante auf jeden Fall besser bedient. Nun wiederholt man das Ganze 82 Mal und freut sich über das Ergebnis. Die Tasten lassen sich wirklich spürbar besser drücken und auch der Sound wird hörbar besser. Ich hätte das ehrlich gesagt so nicht erwartet, dass da so ein bisschen Schmiermittel so viel anders macht, aber selbst wenn ihr eine Standardtastatur habt, macht das. Ja? Also hier bei der GMMK Pro auf jeden Fall machen und auch bei einer Standardtastatur, holt euch so ein bisschen Loop, holt euch so einen Pinsel, macht das, ist wirklich ein Unterschied wie Tag und Nacht. Wenn ihr darauf Wert legt, ist das auf jeden Fall hier ein Tipp. Ich habe bisher noch nicht alle Schalter geloopt, weil ich sie auch noch filmen möchte. Also nicht mit meiner Kamera, sondern mit so einzelnen Stücken Kunststoff und dabei kann man die Schalterpräzision noch erhöhen. Ich weiß, ich bin mittlerweile ganz tief in diesem Loch drin, aber es macht so Bock und deswegen habe ich mir gedacht, komm, wenn, dann machst du alles, filmen, luben mit dem Stängel und so weiter und dann ja, ich habe da wirklich Bock drauf und höre da auch diese Unterschiede und deswegen bin ich da jetzt voll drin. Vielleicht zeige ich euch an anderer Stelle nochmal, wie ich da was mit 3D-Druck und dem Film und so weiter gemacht habe. Wie gesagt, ich mache da jetzt noch einiges mit. Das Schreiben auf der Tastatur ist auf jeden Fall ein absoluter Genuss und natürlich auch für Gaming sind gerade die roten Switches sehr vorteilhaft. Ich habe ein bisschen damit gedaddelt, fand es sehr, sehr angenehm, aber gerade das Schreiben, ich sitze hier immer und mache riesengroße Skripts eben für diese Videos und genau da kommt mir so eine Tastatur natürlich richtig gelegen und da hört man natürlich auch viel. Ich habe sehr viele Kommentare beantwortet mit der GMMK Pro und dachte mir so, hier geht noch ein bisschen was, da geht noch ein bisschen was, da musst du noch mal nachluben und das ist einfach mehr als eine Tastatur, sondern tatsächlich ein komplettes Hobby. Auch die Software ist ordentlich und übersichtlich aufgebaut und man kann hier verschiedene Beleuchtungseffekte und auch die komplette Tastaturbelegung anpassen. Außerdem kann man hier das Drehrad mit einer beliebigen Funktion belegen, also Lautstärke, hoch, runter, beim Drehen ist Standard, wenn man draufdrückt ist Standard Mute, man kann aber auch Play und Pause machen oder man kann da auch ein vertikales oder horizontales Scrollen drauflegen, um so zum Beispiel beim Videoschnitt durch die Timeline zu gehen oder sowas, also da ist man komplett frei aufgestellt und kann machen, was man will. Auch wenn die GMMK Pro von Glorious im Vergleich zu herkömmlichen Gaming-Tastaturen teuer wirkt, ist sie im Custom-Keyboard-Segment tatsächlich eher eine günstige Alternative.
Schaut euch da mal ein wenig um, vergleicht die Preise und so weiter. Das Set, ihr könnt natürlich auch bestimmen, was ihr möchtet, ob nur das Barebone, Schalter und Keycaps oder ob ihr weitergeht und vielleicht die Loopstation dazu holt oder das halt mit Schüsseln macht. Da müsst ihr, wie gesagt, individuell entscheiden. Aber das Barebone, die Keycaps und die Schalter, das ist vergleichsweise günstig, auch wenn es natürlich hochpreisig ist. Man kauft hier, wie ihr sehen konntet, keine normale Tastatur, sondern eher ein Projekt, beziehungsweise wie gesagt ein Hobby, was praktischerweise halt super nützlich ist, wenn man viel auf der Tastatur schreibt oder eben spielt. Falls ich euer Interesse geweckt habe, findet ihr Links zu den hier gezeigten Glorious-Produkten unten in der Videobeschreibung. Solltet ihr erstmal keine kaufen wollen, hoffe ich trotzdem, dass ihr Spaß mit dem Video hattet und ein wenig was über Custom Keyboards gelernt habt. Ich persönlich wusste tatsächlich bis vor diesem Video bzw. der Recherche dazu nichts über dieses Thema, also zumindest nicht in dieser Tiefe, und war überrascht, was da eine riesen Szene hintersteckt. Ist wirklich krass, was da im Hintergrund abgeht. Also auch Props an die Jungs, das ist echt ein krasses Thema. Also hat mir wirklich sehr, sehr gut gefallen, das hier für euch zu machen. Ja, bei Fragen, ich bin mittlerweile natürlich auch ein bisschen Pro und kenne mich aus, könnt ihr mir die Fragen natürlich gerne in die Kommentare stellen und da antworte ich wie immer sehr, sehr gerne. Ich will sehr viel schreiben, weil ich Bock drauf habe, ihr wisst, ne? Und dann sehen wir uns unten in den Kommentaren. Ja, danke fürs Zuschauen, wir sehen uns auf jeden Fall im nächsten Video. Haut wie immer rein, Leute. Bis dann. Peace.